Ja, da kann man hier rein.
Und wo ich hinten an dir habe, kommt eine Frage vor. Also mich hast du mal angegeben. Oder eine Geldscheinbrücke. Aktualisierung. Hallo. Wir gehen in den Bauhof. Bauhof, Rollbock. Kupplung. Ich habe neue Kupplung. Reparatur. Falsch, das war falsch. Wir sind nur mit dem Auto halt wieder umgedreht. Ich hole es 15 Meter steht auf der Rad. Und dann ist wieder mit dem Mann gefahren, ne? Das ist nicht so kalt. Das ist kalt jetzt. Das ist nicht. Hinten bei Rheinbach Warpark, das ist ja die, ne? Gibt es einen Koch, als wir das jetzt machen. Und wann hat das da angefangen? Scheiben reingepasst. Die eine vorne die ja. Wenn du die Krause. Wie gesagt. Ja, wie hast du es? Nee, das ist wusste ich. Nein, das war Frankenberger Motorenwerk. Das sind Meine Modelle, was überträgt ist, sind denn dabei? Ach, das habe ich. Das habe ich.
Das ist kein neuer Ausdruck, das gibt es schon. Da muss bloß auch ein bisschen warm werden. Erstmal warm werden lassen, ist noch nicht so weit. Langsam. Ruhig da hinten erstmal stehen. Das hat ja eigentlich abgenommen. Das ist zum oberen Rand. Brenner anheizen, weil das ein Vergaserbrenner ist. Ne? Und wenn der dann selber vergast, dann kann man laufen lassen. So, jetzt los. Aber jetzt sollen wir dir mal eine Semmel mitbringen. Ach, Peter, du bist auch noch da. Ja, aber erstmal die Oldtimer bekommen. Da. Schöne Oldtimer. Da. Habt ihr gesehen? Es gehört da auch wirklich was dazu, wo man sagt.
Ja, wir wollen so den Warmkasten erstmal so weit fertig. Und dann, wenn es so weit ist, Hast du auch was drin jetzt? Geht auch Fliehkraftregler, weil ihr dann dreht halt noch jetzt erstmal runter, lässt mir auch Dampf rein, die Maschine beschleunigt und wenn man seine Geschwindigkeit wieder hat, geht er wieder hoch und bremst sozusagen wieder. Und sobald ich da vorne drum kümmere, da regelt er die Geschwindigkeit und Dampf sich Ja. Sie wollten was über Rollbock wissen. Ja, ich kümmere ihn aus. Das ging nicht. War zu frisch. Ich hatte die besten. Das ist aber nicht das Normale. Nein. Auch in Scherne drin. Ja, ja. Das geht bloß wegen uns so. Das war's. Müller Müller. Der heiß wird das